Kurz nach der 3. Aber wir sind unterwegs. Ein ganz wichtiger Tag. Kannst du jetzt sagen, was wir hier eigentlich machen, morgen früh? To Race for the Rescues, which is ein jährlicher Event für Rescue Dogs and Cats, wo man hunderte von Leben eigentlich saven in einem Event. Das heisst, wir tun für über 33 Rescue-Gruppen tun wir da, haben wir Fundraising gemacht und machen jetzt ein 5K, 10K und einen 1K Dog Walk. Du weißt, dass ich es am Schluss in einer Sekunde kann sagen. Das ist jetzt das 11. Jahr, wo wir das machen. Jetzt sind wir eben da bright and early am Aufstellen. Tipptopp. Ja. Ja. Ich glaube, alles Ich melde mich dann später, wenn ich ein bisschen wach bin. Ja, das ist das Kerli, das ich helfe, den Leuten, die kommen, das Zeug zu den Tischen zu schleppen. Und das hat um 5 Uhr angefangen, jetzt ist, glaube ich, irgendwie 6:30 oder so. Und das ist zurzeit mein Job. Also jetzt gerade den Auftrag bekommen, einen Test zu organisieren. Und dann haben sie mir ein paar Namen in den Kopf geschossen. Keine Ahnung, was das ist, weil ich bin ja eigentlich erst seit einer Stunde da. Aber Miriam kann mir auf jeden Fall helfen. Immer die Frau fragen, wenn man nicht weiter weiss. Also, Mission erfolgreich. Wir konnten den Test organisieren. Und jetzt gehen wir den abliefern. Dann schauen, dass wir ein bisschen aus dem Weg gehen können. Dass wir nicht gegen die Sonderaufträge verwünschen. So, im Moment habe ich einen neuen Job gefasst. Und zwar ist es, die Schildchen einstecken. Weil Aldi ist hier, gibt mir dann ein Auto nach dem fertig machen. Also das Ganze ist eigentlich aufgebaut als 5 oder 10 Kilometer Rennen. Und dann nach dem Rennen hat es da überall Aussteller. Von Hundefutter zu Halsbändeli, zu Auto. Es hat alles ein bisschen da. Und alles zusammen geht dann so zu einer Hunderettungsorganisation, die nachher halt probiert, Hunden zu helfen, die sie ausgesetzt wurden oder die man hat zusammengesammelt und dann versuchen, die neue Besitzer zu finden. Es ist 7:30. Ich weiss nicht genau, wann das Rennen losgeht. Aber ich helfe einfach und nachher heute die Schuhe wechseln und lossäckeln. Jetzt gehen wir schnell schauen, welches Nummer das ich habe, dass ich das dann mal gelöst habe. Also, habt ihr gesehen, mein Nummerli ist 1259. Das ist einer, zwei, die mitmachen. Oh, übrigens, die Sonne geht jetzt gleich auf, man sieht es vielleicht. Wunderschön, der Nebel geht weg. Hunger? Ja, nein, ja, essen tue ich dann nach dem Säckeln. Da etwas vorher nachwurzen und dann, nein. Sonst muss ich dann noch mal anstehen zu den Häuschen. Habe ich herausgefunden, wenn das Rennen anfängt. 8:30. Jetzt ist 7:45, längt noch gut, das Jäckchen etwa abzuziehen, den Jackpot noch ins Auto legen und ja, tipptopp drin. So, müssen wir schnell das Nummer auch noch befestigen. Das ist gut. Oh, mir fehlen die Nädeli. Übrigens, das hier kommt durch die Schuhe. Eigentlich schnell. Hierher, daher kommt's. Ja, ich werde einfach langsam ein Profi da. Kleine heilige Gebrselassie. Alles ist gut, hast du Böse gehabt bis jetzt? Ja, schon. Vor allem mit irgendwie 3 Stunden Schlaf. Aber ja. Was hast du gegessen? Nein, mit Sonnenbrille. Eben, ja, das ist ja so. Gestern eine Banane, vor einer Stunde. Ah, gut. Ja. Okay. Super, ja, ideale Rennvorbereitung. Ja. Also, 3 Minuten bis zum Start, ich glaube, wir langsam. Ja, easy. Hier ist es nie so knapp mit der Zeit. Jetzt kommt dann zuerst noch die Hymne. Übrigens, haben wir sagen, das Thema ist also Superheroes. Aha, das ist nicht dein normale Renntenue. Nein, ich muss das Ding zeigen. Ja, du siehst es dann, wenn ich renne. Ja, aber. Liebe Bist. Ja. I love them and they look like they're big and roomy for dogs. A lot of room for dogs. Wie ist deine Taktik? Langsam, aber gezielt und There you go. All right, Jeffrey. Langsam Vollgas. And I think it's Ja, wie nicht? it's about the time where the race can start. Yeah? Ja, auch wenn ich noch filme. Oh, Also, ja, good luck. Hä? Come on up here, Joey. For the land of the free and the home of the brave. Kleiner Anfangsbericht. Wie geht's uns? So far so good. Ja, die ersten 50 Meter sind immer am wichtigsten. Sind schon relativ weit vorne, würde ich sagen. Also wir halten da Nein, ist super. Mit. Also die Spitze ist da gerade zwei, drei Schritte vor dran. Übrigens, Miriam ist voraus und ich habe nicht lange Zeit, mit euch zu reden. Schliesslich eben eine Ehre zu verteidigen. So, merci, hast gewartet, gell? Ich hätte nicht mehr her mögen. 34 Minuten. Ja, sicher sieben oder acht Leute waren vor dran gewesen. Also wir Gerade so ein bisschen mehr und nachher hättest du Goldmedaille. Mein Plan ist leider nicht aufgegangen. Wieso, was war dein Plan gewesen? Ich wollte slow and steady gehen. Aber leider nicht funktioniert. Ich habe zu viel geschnurrt am Anfang. An der Seite stehe ich überhaupt der Hälfte. Oh. Aber zwischendurch wieder supercharged mit dem Cake. Ja. Du hättest aber nicht so Omelette nehmen, Hälfte. Jetzt etwas trinken. Gut, ja. Und dann geht es weiter an die Verpflegung nehmen da. Ja, dann geht es weiter. Eben, du bist Top 10, also das müsste irgendwie noch ein Diplom müsste Ja, geben. Mindestens. T-Shirt gewonnen. Weil wir eben in der Top 10 sind reingekommen, haben wir Eben uns genau. das T-Shirt können holen. Also nur wir eigentlich und noch ein paar wenige also andere. es wird nicht manches geben von denen. So, das Rennen ist durch. Ich habe hier mein Recovery-Kaffee. Gabriele hat zwar auch nicht Freude an meinen Kaffeebohnen, aber wenn ich ihn jetzt das nächste Mal sehe, muss ich dann eins mit ihm reden, dass er mir hilft, auf was ich muss schauen beim Kaffeekauf. Aber jetzt habe ich Pause, die Ausstellung schauen, was es alles hat, was alles da ist, ob ich ein Gratismuster könnte abräumen wie Roha. Und dann etwa 2 Stunden fängt das Abräumen wieder an. Muss ich dann wieder in die Hose. Also, gehen wir mal schauen, was es alles hat. Dann haben sie aber so eine Adoption Show, wo sie probieren, die Hunde, die sie aus den Shelter, aus den Auffangstationen holen, eine neue daheim zu finden. Das ist jetzt auf der Bühne, da gehen wir jetzt schnell schauen. All right, so let's get some dogs up here and see if we can't find them some forever homes. Work it, girl. She can rock a skirt. Woo-woo! Look at that booty. She's not wait on the catwalk, though, but that's okay. That's what we've got Lorraine for. Look at those little white socks and her bow. Uh-oh. And Magoo is housebroken and great on the leash, obviously. He's just kind of checking everybody out, Checking not shying everybody away out. From the stairs. Jetzt kommen die Preise dran. Wahrscheinlich muss ich jetzt auf die Bühne. Oder die Miriam. All right, so Ja, es war nichts gewesen. Es waren noch ein paar schneller gewesen. Ja, es sind auch die, die vor mir ins Ziel sind gekommen, nehme ich an. Also, das wollte ich jetzt auch noch schnell zeigen. Silent Auction heisst es. Und zwar, die sind einfach Zeug her und nachher ist ein Zettel unten dran und dann kannst du reinschreiben, wie viel du würdest zahlen. Und das können dann andere auch und der, der am meisten bietet, kann es dann holen. Na cool, es hat Gutscheine, es hat Weinflaschen, es hat CDs, es hat eigentlich extrem. Ah, habe ich gesehen vom Disneyland, ein Jahreseintritt, der hat noch coole Sachen. So, es sieht schon wieder verlassen aus, es geht auch verdammt schnell. Jetzt, mein jetziger Job ist Schildli abmontieren, im Scherli da. Also das Zeug, das man heute Morgen hat aufgemacht hat, kommt jetzt schon wieder runter. Und ja, das ist jetzt der Job. Es ist 12:30 mittlerweile. Und wir sind langsam am Schluss, so wie es aussieht. Weil da die Zelte, die wir hier sehen, die OH-Zelte, die kommen sie da mit dem Lastwagen holen, das ist schon eine Bude. Müssen wir zum Glück nicht auch noch selber zusammenräumen. Leer, alles fertig, wir sind sozusagen die Letzten, wir können gehen. Mission erfolgreich abgeschlossen. Hunger, gut am Messen. Wir sind wieder mal beim California Pizza Kitchen. Ich konnte mich nicht entscheiden, wie gängli. Ich habe ein bisschen hin und her gerissen. Aber jetzt nehme ich ein Salätchen mit Lachs. Und hier? Same, same. Das Gleiche, ja. Ich müsste schnell schauen da. Haben sie fein ein kleines ein Rathaus. Vielleicht noch sagen, wo wir sind, in Pasadena. Da ist schon noch ein bisschen das bessere Quartier da. Aber sie haben keinen Beach. Aber sie haben keinen Strand. Ja, das ist auch scheisse. Musst lachen. Hey, got to put my cape on. Wait. Yes, we're going to get ready. Ta-da! Hero. Yeah, you're going to be super fast with that costume.